Wir sind gut. Teil 1. Wir sind gut, nicht auf der Hut. Wasser in den Taschen fließt zum Überraschen. Wasser in den Schuhen, schwer ist's auszuruhen. Wasser im Jackett, Gott, du bist nicht nett. Wasser in den Strümpfen, wird das Land zu Sümpfen? Wasser in dem Kragen, Schuldgen suchen, jagen? Wasser in dem Pelz, Absperrung, die hält's? Wasser in den Ritzen, drohend bis an Spitzen. Wasser in den Haaren, Bötchen kann Laus fahren. Wasser in den Zotten, mit wollen auch die Motten. Wasser in dem Schal ist uns schon egal. Wasser in Kapuze war mal da zum Schutze. Wasser in dem Kleid ist jetzt bald soweit. Wasser in der Rinne, willst, dass ich beginne, meine Fehler sehend, nach dir wendend, drehend, meinen innern Blick. Heim darf ich zurück, zu der Quelle meines Seins. Dieses Wasser will mich tränken durch und durch, und muss ich schränken ein mein ganzes Leben, dir sei es gegeben, dir, der Liebe, will ich's spenden. Dafür muss ich vieles enden, muss die Flüsse der Begierden eindämmen mit allen Zierden, sind zu gar nichts Nutz, abbauen all den Putz. Geist, wie steh ich da, wenn der Tod rückt nah? Ist die Lieb zu Hause oder ist sie fern? Wohnst in meinem Herzen du, seh ich gar zu gern. Mich besinnen aufs Verrinnen meiner kurzen Zeit in dem Erdenkleid. Hab ich Zügel angezogen meinen Pferden wilden Leibs, den sie stürmend aufgebogen, Hufe hebend? Ja, beschreib's, wie du falsche Zeichen setzend bist ins Land gefallen ein, wolltest groß und größer sein, weithin Ruhm sei mein. Ist noch nicht zur Demut stiller dienend Wesen. Noch schwing ich ganz laut den Hut, hierher kommt zu lesen, öffnet eure Ohren, öffnet euer Herz, Zukunft wird geboren, es geht nicht ohne Schmerz. Weh, ich bin verloren, hab es nicht geschafft, hab mich angefüllt mit Moder, hab gerafft, gerafft. Da, die Fluten rollen gegen mich heran. Wie soll ich mich stemmen gegen sie noch an? Worte kann ich machen, verworten fällt mir leicht. Mit geübtem Lachen konter ich die Drachen. Nutzlos ist's vielleicht. Nutzlos ist's ganz sicher, frage ich den Fischer, meine Netze leer, keinen dir gefangen. Fangen war so schwer. Neugierige Fischlein sind da vorne am Springen, seh sie weit da draußen andere Lieder singen. Klingt recht amerikanisch für mein deutsches Ohr. Inhalt blieb mir spanisch, das Gefühl ging vor. Irgendwas kam rüber, we will overcome, und nun nichts als Stüber, Lügengespinst zerrann. Ich bin aufgebrochen, Diener dir zu sein. Nutzlos ist's vielleicht, nutzlos ist's ganz sicher, frage ich den Fischer, meine Netze leer, keinen dir gefangen, fangen war so schwer. Neugierige Fischlein sind davon am Springen, seh sie weit da draußen andere Lieder singen, klingt recht amerikanisch für mein deutsches Ohr, Inhalt blieb mir spanisch, das Gefühl ging vor. Irgendwas kam rüber, we will overcome, und nun nichts als Stüber, Lügengespinst zerrann. Ich bin aufgebrochen, Diener dir zu sein und zu unterjochen.
eigenen Willen. Ach, klein sollte er ja werden, butterweich und scheu, doch er feiert Feste selber sich wie neu. Wo in diesen Fluten ist das Schifflein dein? Komme mich zu retten, ich ersauf im Main, ich ersauf im Meinen, Ende, das ist nah, statt mit dir mich einen, bin verkehrt ich ja. Andre sahen's leichter, hielten sich gleich fern, da ist es gefährlich, bleibe ich nicht gern, irgendetwas stimmt nicht, scheint mir anzustecken, ihr wollt euch lieber wandeln, meiden solche Gecken. Muss ich denn, mein Lieber, äußern jeden Dreck, der mein Inneres pachtet, hat solch Vorgehen Zweck? Wasser fließt in Massen, stürmt in Niederung, wird das Meer es fassen oder kippt es um? Schneisen schneidet's Trassen, reißt weg morschen Ast, wird es mich erfassen, diese alte Last? Ach, ich ward vergebens, dass es mich bewegte, muß schon selber schauen, was am Ast mir sägte, wie es sehr gefährlich, weil ich selber drauf, was von meiner Gier am Sägen ist, dass ich bald ersauf. Unten in der Tiefe gurgelnd Wasser lockt, irgendwas ging schiefe, Innerstes, das bockt. Ich seh es schlecht und tiefer, Regenvogel hockt, Regenfrau geklügel, wie ne alte Krähe wellt da im Gefieder, heim zu's fliegen? Nee, schütteln mir die Federn, die so regennass, Pluster aufs Gefieder, übersteh so Hass, übersteh so Kälte. Jesus, liebst mich noch? Hab dich arg missbraucht, dein gewohntes Joch? Alle Engel weinen über dieser Erd, ich ein Teil des Bösen, wann ich besser werd? Tränen werden fluten, Liebe regnet ab, wie uns vor ihr schützen, mit uns geht's bergab. Anstatt dass wir Gefäße allweil stellen auf, spucken wir in Tränen, kommen in die Trauf. Regen, der ein Segen wird zu einer Last, der uns mit will schwemmen, bis uns Demut fasst. Demut aber fasst uns nicht, wartet, dass wir sie erfassen, und nach vielen tausend Jahren endlich von dem Hochmut lassen. Zweiter Teil. Luzifer hat's angefangen, wollte sein wie Gott, nur lag fern ihm Liebe, nahe lag ihm Spott über Gottes Demut. Diese schien ihm schwach, stärker schien er selber, Hochmut war schon wach. Meines Schöpfers Liebe hab ich gar nicht Not, kann mir selbst verschaffen Wein und Butterbrot, kann mir Kinder zeugen, lebe unbegrenzt, einzog ich in Seelen, wie du weißt und kennst, die grad frisch gesäubert von Gesellen mein, einen Moment nicht aufgepasst und ich finde rein. Wusste euch zu täuschen, täuschte euch wie mich, hier die wahre Weisheit, trete sie nur breit, heute schad sie nicht. Willst du sein wie Gott, übe dich in Demut, mach die Liebe flott. Dieses Schiff wird tragen über Stock und Stein. Liebe deinen Schöpfer, lieb ihn, sag nicht nein. Heute geb ich's preis, denn ihr seid versaut genug. Herz ist kaltes Eis. Das war mein Geheimnis. Ja, ich wusst's genau. Euch zu überlisten hielt ich an mich. Lau wurde euer Herz alsbald. Demut kam abhanden. Gott, der wurde grau und alt hier in Christenlanden. Und auch anderswo brannte ich lichterloh alles Gute weg. Das war so mein Zweck. Setzt euch Gott auf einen Thron, eure Herrschsucht nährend. Menschensohn sei nur der Sohn. Ewig war's nicht während, dass ich euch so an der Nas führen konnte fort, von der Wahrheit in mein Reich, der begierten Ort. Da hab ich euch jetzt, seht es ein, ihr seid in meiner Hölle,
sie liebend wie das eigene Gebein. Das Fleisch ist euch zur Stelle, das lumpge Fleisch. Ihr dient ihm recht, ihr seid das Erdenmenschgeschlecht. Dritter Teil. Fischen, fischen und den Fisch auftischen, doch zu Hause steht die Flut. Längst ist's nicht mehr gut. 14. Januar.